Ich kann Lillifoot nirgendwo entdecken. Vielleicht schafft's an ihn auf Geäst. Armer Lillifoot! Armer, armer Lillifoot! Sieh an, sieh an! Wenn das nicht die Pflanzenfresser sind, die uns das Abendessen verdorben haben! Das sind doch die Eierdiebe! Was wir machen jetzt? Wo ist mein Ei, ihr miesen kleinen Keimlingsmalmer? Jumpe! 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 Ich hab ihm doch gesagt, er soll hier auf mich warten! Jumpe! Jumpe! Komm zurück! Das ist gefährlich! Jumpe, bitte! Ich will dich nicht verlieren! Jumpe! Jumpe. So ist es gut! Jumpe, juma! Du darfst mich nicht so erschrecken! Ist ja schon gut, Kleiner! Hilfe! Da sind meine Freunde. Hilfe! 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 Jumper, du rührst dich nicht von der Stelle. Das ist mein voller Ernst. Haltet durch, Freunde! Ich komme! Was habt ihr mit meinem Ei gemacht? Deinem Ei? Wir haben gar nichts damit gemacht. Es ist kaputt gegangen. Es ist kaputt? Bevor ich es essen konnte? Mein Ei soll kaputt sein? Bleib cool, Ossi. Das war doch nur ein Ei. Das war nicht nur ein Ei. Das war unser Abendessen. Ich warne euch, ihr kleinen Blattlutscher. Kommt mir nicht mehr in die Quere. Verstanden? Lass meine Freundin in Ruhe! Was? Littlefoot! Wir sind gerettet! Das kann ich auf den Tod nicht ausstehen! Ein größenwahnsinniger Blattfresser! Kanzer! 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 Oh, Jumper, du hast uns gerettet. Jumper? Wer ist Jumper? Das ist dein Name, du Dummerchen. Jumper ist ein lieber Schafzahn. Er würde uns nie wehtun. Danke, Jumper. Du bist aber lieb, Jumper. Wir dich mögen, Jumper.